Der Etna Rosso Cauro von Torremora kommt aus Sizilien, vom Etna, um genau zu sein, und wächst auf vulkanischen Böden, was man auch in der Aromatik ganz, ganz schnell merkt. Es ist eine Cuvée aus Nerello Mascalese und Nerello Cappuccio, zwei Rebsorten, die eigentlich nur da am Etna angebaut werden und die eben ganz, ganz toll auf diesen vulkanischen, eisenhaltigen Böden gedeiht. Wir haben Weine, die etwas heller sind in der Farbe, aber trotzdem eine ganz, ganz tolle Intensität und Frucht mitbringen. Man hat so ein bisschen Brombeere, Sauerkirsche in der Nase, aber das Ganze wird dann begleitet von diesen vulkanischen Tönen, die man ganz toll merkt. Es hat eine gewisse Fleischigkeit, diese Eisenhaltigkeit der Böden kann man fast riechen. Und das Holz ist auch ganz, ganz toll eingesetzt bei diesem Wein. Also man hat eine schöne Toastigkeit in der Nase nochmal mit drin und so ein bisschen Zedernholz im Abgang. Hat eine ganz, ganz tolle Länge und begleitet Ragout-Gerichte ganz hervorragend. Ich denke an Bolognese, aber auch an andere italienische Eintöpfe. Und alles, was so ein bisschen Lorbeerblatt mit in der Aromatik drin hat, funktioniert wunderbar mit diesem Wein.